Justin Bieber hat ein Lied über die Trennung von Selena Gomez geschrieben. Er wird ein neues akustisches Album veröffentlichen. In dem neuen Song Nothing Like This singt er angeblich über die Trennung mit Selena. Laut US Weekly singt er, wie er Selena betrogen hat, wie sie ihn angebettelt hat, dass er sie zurücknehmen soll, aber dann entschied er sich, dass die Beziehung endgültig vorbei war. Er hat versucht ihr alles zu geben, sie hat ihn weggestoßen und das, obwohl sie so perfekt zusammenpassten. Es wurde kompliziert, die Beziehung brach zusammen, aber es gebe nichts, dass den beiden gleich käme. Angeblich hat Selena darauf schon reagiert, sie sang das Lied Cry Me A River von Justin Timberlake. Wir sind gespannt zu hören, ob sie ihren eigenen Text benutzt hat. Vielleicht hat ihre gute Freundin Taylor Swift ihr beim Schreiben geholfen.